Ich habe nur 900.000, aber ich habe noch 1600 Glas. Oh, mein Sound ist wieder verbuggt. Woher kommt der Glas? Ich will auch Glas bekommen. Ja, Space Station. Du kannst N drücken und dann siehst du so Space Stations. Aber es macht Piu Piu Piu. Piu Piu! Ja. Ich muss eindeutig mehr Waffen dran bauen. Nein, ich kann jetzt im Moment, glaube Ich ha drei, vier Stärke Antimaterie-Laser. Also drei Schuss, drei Schüsse. Ich hab sie ab, aber es sind immer vier hintereinander und einer ist fünf hintereinander. Also, Mein Schiff sieht dafür gut aus. Wie sehe ich? Mehr oder weniger. Weißt du, was man vielleicht könnte Egal. Ausprobieren? Man könnte so einen Server da auf unserem V-Server laufen. Also, warte, ich baue das ganze Schiff nochmal ab. Wie meinst Wir haben ja den Minecraft-Server von einem V-Server. du? Aha. Das könnte man vielleicht mit dem da auch machen. Ja, schau. Voll easy. Was bringt der Technobeam? Wie stark ist Keine der? Ahnung, ey, Alter. Keine Ahnung. Ich spiele das Spiel seit Ah, 5 Stunden. Technobeam ist zum Reparieren. Ohne Scheiß! Jo, da steht. The Nice. Astro Technobeam, when used in conjunction with Astro Technician, can create an effective repair system. Nice! Mit dem kannst du andere reparieren, glaube ich. Nice. Also- Macht jemand ein Reparaturschiff? Hey, habt ihr Lust, da mit uns eine Space Station aufzubauen? Ich habe so ein Building Block, wo du kannst eine aufbauen. Ich will erstmal, Sein Schiff. Holy shit, da gibt's richtige Höhlen. Ich weiß. Ich habe gestern schon mal gesagt, es gibt richtige Höhlensysteme. Ah, Scheiße, nicht gesehen. Oder Ich glaube, da jetzt bist du gerade Savage Videos schauen, die ich gestellt habe. können Das ist voll crazy. Hat's auch Mobs? Noch nicht, hä? Ich Wäre geil, wenn es Außerirdische gibt. Nicht einschalten. Gell, plötzlich macht es irgendwie das. Ey, das wär so cool. Angezeigt. So nicht. Die Salvage Cannons werden mir nicht angezeigt. Oder wenn die irgendwann mal so eine Gorn ankommt. Was ist ein Gorn? Ah ja, die sind lustig, die sind lustig. Das sind aus dem schlechtesten Video ever. Hä? Kannst du nicht abgeschossen? Das sind nur Wolken, die. Ey, Achtung, du bekommst Meldung, du darfst nicht abschießen. Easy cool, ey. Aber Ich glaube, soll ich auch das Kampfschiff machen? Dann könnt ihr an einem. Ja, mit einer Reparaturfähigkeit, das wäre cool. Kampf mit Reparatur. Also, nur für provisorisch rasch. Ich habe keine Reparaturglück. Also ich sage, es sollte eigentlich fast jeder eine Reparatur Shit. da machen und dann sollte einer vielleicht irgendwie Oh. vielleicht stärkere Reparatur machen. Mit relativ viel Schild, um die anderen immer wieder können heilen, also Medic-Style. Dann einer, der halt auch mit viel Schild tut kämpfen. Ja, wo muss ich jetzt auch nicht? Aus dem Schnullen, du bist gerade irgendwie zu schnell für mich. Du wirst immer weiter weg von mir. Gang ein bisschen langsam. Okay, kannst weiterfliegen. Bin schon fast an dir vorbei. Bei einem im Video, der hat so ein richtig extrem riesiges Mutterschiff gebaut. Die haben dort irgendwie können reinfliegen und ihr Schiff andocken. Ja, eben. Ich weiss, So Zeug das hab bauen ich wir jetzt gesehen, dann auch. das Video. Ist das auf Deutsch gesehen, oder? Ja. Er hat gesagt, es sei 8 Stunden Das Schiff angekommen. abfliegen. Genau. Hilf mir. Ja, du musst leider mein Schiff nehmen und wegfliegen. Achso, man sollte halt einfach nicht unbedingt, es ist nicht das dringendste empfehlen. Yeah. mit Warte, warte. zu fliegen. Ich muss noch etwas flicken. Ah nein, es geht ja nicht, wenn du drin bist. Okay, ist cool, kannst wieder raus. Dose, du hast 525 gesagt. Minus 525. Ja. Sind wir gerade? Aber ich sehe keine Jo. so Raumstation zum Abbauen. Ah! Nicht Ich wollte grad irgendwie auf Raumstation, der Fresse. schon. Aha. Ja, super. Das haben wir schon gefunden. Tada! Sonst kann ich nicht weiterbauen. Teamwork, komm. Steig auf mein Näsli von meinem Phönix. Komm. Schaffst du es? Jupp. Du siehst herzig aus mit dem Meine violetten Ah, Gesicht. jetzt bin ich Ganz freundlich sein, das ist ein friedlicher Peace-Planet, ich sage es euch. Also ja, genau. Ich habe Das, ja Abbaukanonen, aber irgendwie Piu, piu, piu. erkennt ihr die nicht? Schau, Rakete habe ich auch noch. Wieso Ja, kannst du dir so viel schießen? Ich habe zwei verschiedene Devices. Also. Und schaut mal, was ich da noch habe. Ich habe da eine Höhle gebaut. Da geht's dann rein. Dann hintere an mein Salvage. Die sind doch angeschlossen an meinen Salvage Computer, oder? Hoffe ich Oh. doch. Ich bin schnell weg. Yep. Was ist rein überhaupt? Ja, ich passe genau rein. Warte. Aktivier doch. Ah, ich bin vor reingekommen. Ja. Also, ich geh noch mal in die Bin ich Brücke. drin, oder? Ja, so ungefähr. Also nach Anzeit sind Salvage Computer Noch nicht ganz. Der Salvage Computer mit meinem Hauptding. Achso, warte, das ist der Radarjammer. Der verbraucht extremst viel Energie. Gang runter. Können Sie das jetzt gut? Wow. Für was brauchst du einen Radarjammer, ey? Wir sind alles liebe Kerlis. Es steht! Es braucht nur noch einen Kopf. Ey, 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 ey! Chills. Langsam. Mein Schiff, Ja. mein Schiff, mein Schiff! Crap, ich habe noch nie gegen Piraten gekämpft. Ich schon, aber das ist verdammt strange. Tiu, tiu, tiu. Okay. Pew, pew, pew. Missiles, go! Okay, ich gehe auf den links, sozusagen. Ich schieße einfach in das Schild drauf. Ich hoffe, das Schild Warte, geht ich muss bald zuerst näher her. Ja, machen ihr zwei Ja, den. das Schild ist tot, das Schild ist tot. Ich gehe auf den hinten. Oh, Rakete. Der Bastard. Das Schild ist down. Ah, daneben. Wieso kann ich meine nicht schiessen? Schieße, schieße. Den Core müssen wir, glaub, vernichten. Ja, aber das müssen wir aber erstmal. Ah, wir Lol. sollten vielleicht die Waffe. Ich bin tot. Ist mein Schiff noch dort? Ich weiß es nicht, ich kann grad nicht schauen. Okay, ich zerstöre nicht da. Wie viel bin ich zerstöre? Okay, meine Schilde sind noch down. Bei mir sind immer Ah, die ich sollte Schilder down gewesen, der avisieren. hat mich direkt aus dem Cockpit rausgeschossen. Crap. Ich mache da grad Platz. Okay. Nicht mich, Wie gell, sind nicht eure mich. Koordinaten? Minus 636. Okay, Core Overheating für 5 Minuten. Ich kann für 5 Minuten lang abbauen, das mache ich gerade. Und Loot, hey, Loot! Yeah, Inventory full. Nein! Wer schießt denn auf mich, Alter? Und das ihr zwei am Gefecht? Achtung! Ich schiesse Hey, der haut ab, Rakete. der haut ab. Zu spät, Motherfucker. Habe ich noch ein Schiff geholt, damit ich mir schnell etwas bauen kann? Jetzt hast du uns schon verärgert, ey. Schiff geholt, Schiff geholt. Ich baue noch mal ein Schiff, um schnell zu euch zu kommen. Das ist aber nichts Grosses. Also Achtung, das mit der Rakete. Rakete habe ich noch nicht so gecheckt. Du musst warten, bis es grün blinkt. Ah. Und jetzt der Core. Achtung, Achtung. Rakete, hey! Du fliegst genau meine Raketen rein, Alter. Oh, wir sind schon wieder in einem anderen Sektor, das gibt's doch nicht. Ich fliege jetzt zu euch bei meinem Schiff, das wirklich ziemlich klein ist. Treffen, Mann, treffen. Bin ich zu weit weg? Jetzt. Jetzt dreht er sich wieder, der Bastard. Drecksbastard, ey, verreck. Ja. Dort ist der Kern. Wo? Ich sehe den Kern, ich habe ihn freigeschossen. Los, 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 los. Ich ziele nochmal mit der Rakete. Vielleicht Ja. ist es dann nicht so schlau, dass mein Kern direkt vorne Achtung, ist. nicht vor meine Rakete fliegen. Ich habe ja noch gerade drauf geschossen. Oh, das ist übel. Schau mal da. Ja, jetzt hitten. Core Overheating abbauen, los. Glaub. Ja, voll. Yeah. Aber Scheiß Piraten. Ich bin am Fliegen. Ich habe aber ein bisschen dauern, bis ich wieder da bin. Schau mal die Gans, Mann. Irgendwo kann nur fliegt noch Der Loot Ship rum. Core, zwei Thrusters und ein Power. Ey, ich muss jetzt endlich die Station anfangen und mal Kisten tun, dass wir können, Sachen abladen können, weil mein Inventar ist voll. Zum ersten Mal. Ich muss so langsam abbauen. Wenn du mal etwas weißt. Ja. Wir sind minus 5, 6, 2. Minus 636 eigentlich ist Base. Oh, knallhart und weg ist er. Voll. Okay. Fliegt mein Schiff denn irgendwo im Wald da rum? Minus 6, ich weiß es nicht im Fall. Ich kann müssen verfolgen. Okay. Ich finde es sicher wieder. Ja, du kannst mit N kannst so Chips suchen. Ich weiß. Oh, bei mir in der Nähe sind schon wieder Piraten. Da, Schiff. Nein, das bin ich. Da ist ein anderes Schiff noch. Das ist das, was wir vorher down gemacht haben. Da. Da nicht Ich bist steck fest. Wir haben gerade Piratenangriff weggeschlagen, die Hose. Sind zwei Schiffe gekommen. Das war voll geil gewesen, ich sag das. Ah, sieht wirklich geil aus, ey. Oh, das ist der Reparierstrahl. Was hat das so für Erzsachen? Was ist das? Tjung. Purple Top Stuff, Purple Rock Stuff. Ah, ich kippe um. Hä? Nee, hört man. Hat's da um? Ah nein, ich bin ausgestiegen. Ist da um Ah, crap. Core von einem Schiff? Das kann gut sein, es liegt überall so Zeugs rum. Es kann sein, dass, ich sogar auf deren Insel gewesen bin. Ich glaube, ich bin sogar auf deren Insel gewesen, wo ich nicht mehr weggekommen bin. Dort sind wir ein Schiffscore. Ich glaube, das ist Wien. Ich glaube, Ah. auf deren Insel gewesen. Ich glaube, ich bin wirklich auf deren Insel gewesen. Auf der? Mhm. Ja. Gesehen, Vendolan, man findet jedes Schiff wieder. Ich habe meins auch wieder gefunden. Da findet dieses auch noch wieder. Da Ausser ist es ist neu kaputt. starten. Aha, ja, stimmt. Oder nicht mehr? Weißt du nicht mehr, das ist. Dings geht auch mal um. Ah, der sieht voll geil aus. Danke. Boom. Bin ich am falschen Ort eingestiegen? Moment. Ich weiss, es ist noch nichts, aber es könnte noch was werden, oder so. Hangarhalle. Ah, wo? User joined your channel. Alright. Wie komme ich jetzt aus dem Building Block raus? Ah. R to exit. S, R. Okay, R, ja voll. Also, let's go. Hä? Was Stellt machst sich du? in Startposition. Starte mal, ja. Mach mal voll. Platsch. Wow. Okay, gehen wir jetzt go Docking. Docking Station, ja. Space Ich muss noch ein Station. bisschen fliegen. Wartet. Ja, wartet rasch für dich. Ich mal zum Planet, hol mir den Salvage Computer und dann fliege ich euch nach. Alright. Die Hose Wo gehen wir her? Ja, Suchen. Station go suchen. Angezeigt ist noch keine. Wer will Führer sein? Mach du. Nein. Ich? Gut. Mal die Hose. Alle in die Hose hinten Ready? drin. Warte. Ja, ich muss warte. Zuerst markieren. Pink Unicorn. Mit F kannst du auch markieren, gell? Mhm. Also los. Das Schiff ist im Moment nur so ein Block. Das ist Ja, ja, das Witz. Ja, voll, das ist immer am Anfang. Ey. Dann gehst du ein bisschen Glas verkaufen oder ist plötzlich das Riesending? Ja, eben, nicht mal ein bisschen Glas übrig. Mit dir ein Sicher bisschen nicht. etwas Nein, es hat immer genug Glas. kann So bauen. schnell sind wir nicht. Ich bin erst minus 3,37. Voll easy. Station, die sehe ich nicht. Die Station ist 2000 Meter. Der Pirat kommt näher. Tun mal den Pirat markieren, bitte. Ah, der ist auch vor uns. Der ist auch bei der Station. Hey. Ah, Gehen wir okay. ihn ausschalten halt. Ja, wir sind zu dritt. Ja. Hoffe ich. Wow! Das ist einfach Oh, umkehren. Weg, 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 weg. Wieso ist es eine Piratenstation? Jupp, sozusagen würde ich sagen. Eieieiei, ja weg. Haben sie uns gesehen? Ich weiß es nicht. Ich mach uns mal unsichtbar. Also mich mach mal unsichtbar. Du Arsch, kannst dich unsichtbar machen. Ich möchte Also, eigentlich Radar wissen, was es für eine Station ist. Ja, es war eine pinke gewesen, violette, voll geil, aber Das ist die, wo ich gestorben bin nachher. Das ist sie. Ja, Oder? Ich weiß Doch, es es ist nicht. so. Wow, sie schießen schon. Ja, geh weg, Tose. Bist du dort vorne? Wow. Oh man. Anziehungskraft, ich habe unsere Base gefunden. Wie viel kommen danach? Weil wenn wir es einzeln können ausschalten, wäre okay. Einer, es ist nur einer, der 1900 ist. Jetzt bin ich in einem anderen Sektor. Shit, shit, shit. Geh zurück, geh zurück. Ich folge dir einfach Exitus. Ja. Wart mal, Tose. In welcher Truhe hast du's? Exitus. Pff, keine Ahnung. Nein, es sind drei, die kommen. Es sind drei, die kommen. Wollen wir es probieren? Ja, das letzte Mal haben wir Ja. es auch geschafft. Das ist 3 Jeder versus schnappt sich 3 einen. halt einfach. Sie haben einfach noch keinen. Sechs. Aber wir Sie haben leider keinen Namen. Wo Ich sehe keinen. Du hast Salvage Cannons. Ah, es sind alle auf einem Haufen. Oh, weg da. Das sind ein bisschen mehr als drei. Die ist leer. Ja, es sind alle auf dem gleichen Ort. Ah, da ist Salvage Computer. Nice. Dann ein bisschen Nein, ich glaube Hülle. nicht, dass wir. Oder wollen wir es probieren? Nein, ich kann so nicht schön. Ein bisschen Hülle. Ich hätte Aber eben schon Lust auf die Mann. Station, weißt du? Aber wenn sie sich jetzt entfernen, könnten wir gleich zu dieser Station ein bisschen abbauen. Und du musst einfach einen aufpassen. Ich gehe jetzt mal hinten dran her. Folgt dir einfach. Vielleicht sind sie auch noch verbuggt, weißt du ja nie. Was sind das für Strahlen? Das sind meine Raketen, die ich mal einmal geschossen habe. Ah, die strahlen, keine Ahnung. Ach du Scheiße, die schießen. Yep. Und darum Unsichtbarkeit. V, V. Ah, es Oh. ist genau so Sektorgrenze, das ist ein bisschen blöd. Weißt du was, ich baue mein ganzes Schiff nochmal ein bisschen um. Wo ist mein Schild echt? Das ist Power echt. Solange ich Power habe, habe ich Schild, oder? Was ist da? Wie ist es in der Raumschiff? Science-Fiction-Sache amix? Aber es ist eine mega coole Station. Aha. Ich glaube, die würde ich Oh, sofort shit, das in ist die Stand Dose setzen und ihres. beziehen. Schiff! Flieg weg, flieg weg, flieg weg. Geht hab wieder tot, nur geht fünf. tot, geht tot, Ich geht hab tot. wieder nur 5 FPS und ich bin Alright, grad ich habe einen habe ich ausgeschaltet. Hey, es ist nicht so schwierig, Leute. Es ist nicht so schwierig. Jo, Zwei sind ausgeschaltet, man muss nur den Core richtig treffen. Ich gehe gerade ein bisschen abbauen, kaputt machen. Sie sind nur 60 Sekunden am Overheaten. Das ist ein bisschen komisch, Schiffchen. Scheißegal, ich habe es jetzt nicht genau angeschaut. Oh. Mein Schild ist bald down. Moment, ich bin am Log-on machen. Musst du einfach mit dem Abbaustrahler sie treffen? Wenn sie overheated sind, ja. Sie sind ein bisschen verbuggt, Gott sei Dank. So gut kann ich spielen, nämlich noch nicht. Treffen? Ja, ich treffe. Hey, die haben gar keine Schilder! Oder? Nein, die haben keine Schilder. Voll gut, die können wir einfach so vernichten. Ah nein, das geht ja noch nicht. Hä? Wo ist dein Core? Wo ist dein Core? Zeig mir ihn, zeig mir ihn. Ich schieße einfach auf sie. Ja. Das Da ist tipptopp. die Ich habe Karte. kein Schild. Dort ist einer kaputt gegangen. Sie haben da, wo der Unterseite, also das Schild, das Wasser Unterseite. Alright. Ja, können wir überhitzen? So, noch die Materie. Sie können sich gar Oh, nicht ich glaube, wir wehren, sie können sich gar nicht Wenn wir wehren. nicht die Space Station beziehen. Das ist schön. Wow. Also Ja, mir aber ist sie ein ich bisschen bin zu nicht violett, verantwortlich. ehrlich gesagt. Das ist nicht so mein Stil. Oder zu pink violett. Ist scheiße, ein von meinen Dingen, ja, meine Abbaustrahlen zerstört, glaube ich. Ohne Scheiß. Ja, das gibt's leider bei Piratenkämpfen. Hä? Oh. Tatsache. Ja, drei aufs Mal ist auch ein bisschen viel, glaube ich. Es sind nur noch drei? Vier? Bin. Nein, es sind noch vier, ja. Ah, ich habe noch genug von diesen Salvage kennen. Ah, Was hat sie vielleicht? Die machen weh. Bum, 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 aber ich mach mehr weh. Feuer. Badaboom. Ja, komm nur, ey, komm nur. Ich hab doch ein nicht schlechtes Schiff. Ey. Gefällt mir. Wow, da hat's riesen Dockingstationsblöcke alles. Wieso können sie nicht abbauen? Station owned, not salvageable. Ey, ich bin Destroy Koordinaten Faction kurz. Block first. Oh wow, wir müssen den Faction Block zerstören zuerst. Koordinaten, please. Ja, wir warten. Minus Ah, 10, ja, 06. Kein Schilder hat. Mir ist nicht so kaputt zum Glück. Du, ich weiß Wow. schon nicht, wie es aussieht. Recht kaputt. Schönes Schiffli hast Ich weiß, gell, gell. du. Ja. Ich denke auch, dass voll in der Mitte drin ist. Das ist ein Lift, hey. Das ist mega. Das ist, glaube ich, ein Lift. Ja, da kannst du Das habe ich das letzte Mal abgebaut. Was das noch gang? Voll. Ah, schau, da kannst du überall rein schon. Und der Lift gibt, also das, was du da als Wow. Lift bezeichnest, hat ordentlich Money gegeben. Ja. Ich will Wow, mal- schau, Kisten hat es auch da. Wo seid ihr? Reingegangen. Ja, unten irgendwo Ah, im Gang rein. Wo? Unter dir, Tose, unter dir. Schau, komm da. Rauf, ein bisschen rauf. Ja, findest du eh einen Weg rein. Ja, genau, da hat es einen Weg. Komm. Ja, mein Frame ist da oben. Wuhu. Jetzt Wollen wir welche da sind? oben mal schauen, wo der Lift ist. Da mal raufkriegen. Ja. Ah, wir können ihn nicht nehmen, leider noch nicht. Eben. Machen wir noch nicht kaputt, oder? Oh, und weißt du, Gravitation dann da rein tun und so, wäre aber schon cool. Ja, das wäre besser als da oben. Aber sie ist mir zu pink. Hinten haben wir irgendeinen speziellen Block. Hätte noch raus zumindest. Fraction. Block. Ich weiß nicht mal, wie er aussieht, leider. Der Faction Block. Auch nicht. Ah. Ich schieß einfach auf alles, was komisch ist. Voll cool, hä? Voll. Ach komm, die haben sicher genug Zeug in ihrem Schiff.